Zwei erledigt, zwei übrig. Vielleicht schaffst du es ja tatsächlich zum Turm. Dann fängt der richtige Spaß erst an. Und jetzt lass uns das Ding zu Samael bringen. Ja, let's do it, würde ich sagen. Haben wir da noch irgendwas? Abgesehen von Stückchen von unserem letzten Gegner. Ah, genau. Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Die Cutscene hat mich leider überrascht. Und jetzt habe ich fast verpennt, noch eine Ansage zu machen. Dann wollen wir noch den Stein zerstören, einfach vollständigkeitshalber. Wir haben ja letztes Mal die Quellerin besiegt und jetzt gehen wir zurück zum Samael. Oh, was machst du? Ah, willkommen zurück, Reiter. Du hättest anklopfen können, aber ich schätze, das ist nicht deine Art, oder? Warum bist du hier? Dumme Frage, denn du bist der, der in mein Haus eingedrungen ist. Du warst nicht immer der schwarze Hammer. Du hast dich ins Exil zurückgezogen, ein Eremit zwischen Grabsteinen. Warum? Welche Rolle hast du bei all dem gespielt, Ultan? Reiter, ich habe etwas für dich. Ein gutes Stück Arbeit, aber ein bisschen zu niedlich für mich. Passt besser zu dir. Da hat der gerade eine Waffe. Ja. Eine Waffe geschmiedet. Du hast meine Frage nicht beantwortet, Alter. Vielleicht mag ich ja die Umgebung, na und? Du wolltest meine Hilfe und ich habe sie dir gewährt. Wenn du weiterhin so undankbar bist, werde ich irgendwann sauer. Oh. Sehe ich aus, als hätte ich Angst vor dem Tod, Junge? Es ist nicht der Tod, den du fürchten solltest. Ich meine, es ist sein Bruder oder so ähnlich, aber. Ist es nicht irgendwie die Waffe vom Tod? Gnade. Eine wunderschön gearbeitete Pistole, die Feinde mit einem unendlichen Vorrat an übernatürlicher Munition dezimiert. Drücken Sie RT zum Abfeuern. Okay. RT wäre das da. Wow! Krass, oh Gott. Stirb! Was schmiedest denn du jetzt schon wieder? Jüng. Es geht aus wie ein Schwert. Kannst du mir mal verraten, wie du so eine fucking Waffe hast können machen? Mit 4 Läufen! What the fuck? Junge! Und jetzt verschwinde von meinem Grundstück, bevor noch mehr Tauben kommen und meinen Hof besudeln. Oh, well, okay. Das ist nicht geplant gewesen. Kann ich da tauchen? Kann ich tatsächlich? Hätt's da irgendwas? Irgendwie nicht. Es geht auch nicht so aus, als sollte man da. Wow! Unsichtbare Mauer ist unsichtbar. Und mächtig. Ja gut. Ich würde sagen, dann gehen wir da wieder raus. Schön, dich wiederzusehen, Reiter. Ich haue grad ab. Könntest du dich mal entscheiden? Dankeschön. Und abgesehen von wie habe ich es geschafft, den scheiß Hammer aufzulupfen? Ist mir irgendwie entgangen. Mal schauen, Ziele. Und. Wow! Das macht Spaß, muss ich zugeben. Die scheiß Viecher abzuknallen. Jo, wohin gehen wir? Ich glaube, wir gehen einfach mal da zurück zum Samael. Genau, das ist ja sowieso unser Plan gewesen für die Episode. Samael. Was habe ich denn gegen die scheiß Waffe eingetauscht? Ah. Wieso genau kann ich nicht zurückwechseln? Keine legendäre Sache. Okay, alles gut. Alles gut. Unsere Anzeige sagt mir, da hat es einen Wohlgrimm. Das heisst, wir müssen jetzt erstmal ein bisschen Geld ausgeben. Ja. Der Hey. Alte Wulgrim hat etwas Neues für dich. Schaden erhöht. Du bist Oh, so 4000. weise, wie du mächtig bist. Well. Alter, das ist hure Loot. Moment, Moment, Moment. Okay, da hat's nicht wirklich Neues. Das ist Heimsuchung. Erfüllt Feinde mit einem Leiden, das mit der Zeit Schaden verursacht. Schön. Haben wir da irgendwas, wo wir... Jetzt ist dann tatsächlich ein Erbrecher. Aber okay. Ja, ich meine... Minus 700. Für was, wenn man das ausgeht? Einmal Lebensessenz. Du handelst äußerst geschickt, mein Freund. Und einmal Artefakte durch. Jetzt haben wir nochmal Der 1000. alte Wulgrim hat etwas Neues für dich. Schnauze, please. Okay. Schnauze. Ja, ich würde sagen, mehr brauchen wir für den Moment nicht. Was ich jetzt aber noch mache, ist... So. Wir müssen... Da kann ich noch nicht an, nicht Erkunde des Gebiets. Das Ding sollte ich aber haben. Ich meine, wenn ich da hinkomme, müssen die auch da vorbeikommen sein. Das heißt, wir gehen zu Fuß zurück. Was nicht sehr möglich aussieht. Oder? Ah ja. Okay, vielleicht doch nicht. Ich hab keine Lust. Ich hab einfach keine Lust. Gehen wir halt so zurück. Ja, möchte ich, please. Let's Schlangenloch. Es ist schon cool gemacht, die Schlangenlöcher, muss man sagen. Da fragt man sich auch, wie lange hat er sich gebraucht, um den Scheissdreck aufzubauen? Ich meine, das ist ja irgendwie im Nichts. Und trotzdem komplett aus Stein gemacht. Oh, wir sind da. Aber es ist irgendwie immer der gleiche Weg, habe ich das Gefühl. Der glühende Galgenturm. Wie kann ich, bescheidener Händler, Wenn mich nicht dir täuscht, sollte das da sogar die Cutscene auslösen. Oder? Oder auch nicht. Auf Wiedersehen. Bis bald. Lol, weißt du, letztes Mal hat's mich die Truhe nicht öffnen lassen, weil der scheiß Samael hat mit mir reden. Und jetzt stürzt sie in den Tod, weil er nicht mit mir will reden. Probieren wir es nochmal. Oder auch nicht. Spiel, du regst mich grad ziemlich auf. Das macht nicht so viel Schaden, wenn ich gehofft habe. Aber naja. Kann man ja auch nicht machen. Ist jetzt halt einfach so. Bonk. Hallo, ich ignoriere dich jetzt einfach mal. Und gehe zum Samael. Was du mir eigentlich nachher? Irgendwie nicht so, hä? Hallo Samael! Hast du dich amüsiert? Krieg und der schwarze Hammer beim Taubenrupfen. Du siehst viele Dinge von deinem Gefängnis aus, Samael. Es gibt nur wenig, das du vor mir verbergen kannst, Reiter. Wenn ich mich für etwas interessiere. Und was weißt du über Uriel? Ich dachte, die Reiter stünden über diesen irdischen Belangen. Sie glaubt, dass ich Abaddon getötet habe. Die Höllenwache hat ihren gefallenen Fürsten und Anführer verehrt. Und Uriel? Ha, manche sagen, dass ihre Bewunderung nicht nur beruflicher Natur war. Sie macht vor nichts Halt, um den Verantwortlichen zu bestrafen. Ich habe gegen den Dämonen gekämpft, der Abaddon getötet hat, und er wird bestraft. Straga ist der Stärkste der Auserwählten. Kein Zweifel, dass du ihm erneut begegnen wirst. Er bezieht seine Macht aus dem Turm und bleibt ihm daher nicht zu lange fern. Mit allem, was ich dich gelehrt habe, überlebst du vielleicht sogar die Wiedervereinigung. Wessen Herz willst du haben, Dämon? Der Stygian ist der König der alten Würmer, die nun im Ascheland eine Plage sind. Es wird nicht einfach. Die Würmer gedeihen gut auf solch fruchtbarem Boden. Fruchtbar? Fruchtbar durch den Tod, Verfall. Das ganze Land ist damit bedeckt. Die Asche der Toten. Aber du könntest Glück haben. Anscheinend haben ein paar irre Dämonen damit begonnen, die Würmer zum Vergnügen zu fangen. Und sie jagen auch andere Kreaturen. Die stärksten davon lassen sie in grausamen Arenen kämpfen. Die Dämonen wollen den Stygian zähmen. Und sie wissen nicht einmal, dass in diesem Monstrum das Herz eines der Auserwählten schlägt. Wie weichen die Dämonen den Aschewürmern aus? Kennst du die Chronosphären? Ein Geschenk der Alten. Es heißt, dass man die Zeit selbst bändigt, wenn man eine Chronosphäre bändigt. Man kann dann die Zeit anhalten und sogar vor- und zurückbewegen. In der Tat. Von den alten Meistern existiert keiner mehr. Aber die Dämonen haben gelernt, mit den Chronosphären umzugehen. Bis zu einem gewissen Grad. Ich gewähre dir ein Grundwissen über die Chronosphären. Es ist nicht viel, aber vielleicht reicht es, um den Würmern auszuweichen. Oha. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Was ist in diesem Leben schon sicher, Reiter? Abgesehen von unserem Wort, natürlich. Ich weiß nicht, aber ich mag ihn irgendwie. Ich meine, klar, er ist ein Dämon und eigentlich sollte ich ihm nicht trauen, aber Chronomant. Chronosphären reagieren jetzt auf Kriegsgegenwart. Entziehen sie deren Energie, um die Zeit vorübergehend zu verlangsamen. Das nenne ich einmal ein sweet little Geschenkli. Und ich würde sagen, wir begeben uns mal in Richtung Lava, weil ich gerade nicht auf den Bildschirm geschaut habe. Well, wir müssen mal Karten aufrufen. Wohin müssen wir denn? Dort hinten. Das hätte ich mir fast gedacht, weil dort hinten hat es ja noch Eis. Und das Eis könnten wir beseitigen. Oder ich dann einfach mal versuchen, da oben anzukommen. Was, wenn denn ihr bitteschön? Sterben kann ich erfüllen, euren Wunsch. Yoda ich nicht bin. Töne so, aber. Okay, kann ich. Tatsache. Geil. Yes! Was immer das ist. Yes! Es sieht wichtig aus. Teil der Abgrundrüstung. Awesome! Wir haben jetzt irgendwie schon 3 Teile, glaub ich. Kann mal schauen. Wo sehe ich das? Abgrundrüstung. 3 von 10. Nice! Ich weiß noch nicht, wie viel ich brauche. Okay. 10. Logisch. Nein, aber ich weiß zwar nicht, ob das jetzt schon gut ist für momentan oder nicht. Aber nice. Well, ich sehe jetzt, die Zeit ist schon wieder um. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Ich weiß nicht. Schreibt in den Kommentaren, was ich besser mache. Falls ja, lasst ein Like da oder schreibt auch einen Kommentar. Und ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Tschüss!